Viele Männer haben versucht, den Westen zu zähmen. Aber nur einer tut es mit Stil. West. Jim West. Er ist ein Mann des Gesetzes mit einem echt coolen Outfit und einer mächtigen Kanone. Die Frauen sinken ihm zu Füßen. Jeder tut, was er am besten kann. Und das Einzige, was ihm im Weg steht, ist sein Partner. Ich liebe diesen Zug. Vorsicht, da ist eine Klippe! Ja, weiß ich doch! Und was jetzt? Lasst uns die Party beginnen! Vom Regisseur von Man in Black. Vereint, geteilt! Das ist kein besonders schlauer Wunsch. Kommt ein Abenteuer. Und jetzt sollten wir flitzen. Der abgefahrenen Art. Er ist so tapfer. Bin ich froh, dass das geklärt ist. Will Smith. Kevin Klein. Kenneth Brenner. Und Solma Hayek. Wild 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 West. Diesen West kann keiner zähnen. So was kann sie dritten. Und zwar Tom Pass. Oder er lieb Amazing. Und zwar schon. Wir sind sogar noch mal in 50-40-35 Schlauer. WINDt. Oder wir sind vom Challem. σ Eigenpot.